Ich weiß nicht, wie ich dir das sagen soll. Vorfahren erstmals die mörderische Kraft von Stein und Knochen im Werden verlassen. Im Namen Gottes. Ich will doch nur in die Power-Rüstung, Baby. Also wenn mer uns da nochmal herbequemen, da zu diesem komischen Müllkübel. Mir werden irgendwas ablegen, was mer net unbedingt brauchen. Aber ich weiß net was. Hehe. Lustig, Burli. Du bist super lustig, Kerl. Dir sag ich's. Sehr geil. Is egal. Wir lassen das jetzt einfach einmal liegen da drinnen. Wir kriegen für den Scheiß so viel noch, dass uns das sicher net das Knick, ja, das Knickknack brechen wird. Megatron, bitteschön. 145 getötete Kreaturen. Okay, wir werden versuchen, dass wir jetzt nur noch Rivet City kommen. Weil die Hauptgeschichte ist dann eh relativ schnell wieder vorbei. Wo haben denn wir das Gewand da? Und zwar, wir tun das einmal da einer, das tun wir da einer und wir sind schon wieder um einiges leichter. Haha, Schurkenpack. Okay. Zugang zu Rivet City verschaffen. Das ist da herunten. Wir werden versuchen, dass wir uns von da weg einen Weg dorthin bahnen. Irgendwie. Ja, aber trotzdem können wir uns noch net mit die Todeskrallen anlegen, da fehlt uns noch ein bissel was. So, wir müssen in diese Richtung. Na. Die haben den wirklich liegen lassen. Weißt was, wir probieren's einfach. Ansonsten stecken wir ein paar Perks oder ein paar Punkte in den Kronkorken. Ansonsten stecken wir ein paar Punkte in die schweren Waffen und ja, in die Wissenschaft. Das soll jetzt auch kein Problem darstellen, so gesehen, ne? Da hinten ist dieser große Platz. Ratzfatz. Leer. Aber das ist ja typisch Rollenspiel, gell? Diese unendlich langen Wege, die du da immer wieder zum Zurücklegen hast. So. Okay. Hier durch, hier rauf. Und dann nur mehr in Richtung. Wir haben das Gwandl an, das wollt ich jetzt eigentlich net. Ich wollt eigentlich wieder a normale Rüstung anziehen. 17, wir werden die Lederrüstung anziehen. Ja, passt. So, da. Jetzt kommen wir dann gleich mal wieder in unseren Bereich. Ah, warte mal. Na. Ich probier jetzt einmal was. Mal schauen, ob das hiehaut. Ja! Haha. Laserwaffenprotokoll. Laserpistole. Nikola Tesla und Sie, Vorkriegsgeld. Was ist DCTA? Waffenprotokoll. Herzlichen Glückwunsch zu Ihrer DDCA Laserpistole. Okay. Nehmen Sie sich ein paar Minuten Zeit, um die im DCTA-Mitarbeiterhandbuch unter Abschnitt 28.1.1.b verankerten Vorschriften durchzulesen, die unten für Sie noch einmal gedruckt wurden. Ordnungsgemäße Verwendung der Laserpistolen. Es muss darauf hingewiesen werden, dass jedes DCTA-Eigentum mit größter Sorgfalt behandelt werden muss und nur verwendet werden darf, wenn dies notwendig ist. Bei einem Angriff durch Kommunisten für die eigene Sicherheit zu sorgen, ist ein gutes Beispiel für den ordnungsgemäßen Gebrauch der Laserpistole. Die Laserpistole dafür zu verwenden, die Zahl der Nagetiere einzudämmen, stellt dagegen einen Missbrauch dar und wird gemäß Abschnitt 11 durch Disziplinarmaßnahmen bestraft. Einhaltung der Sicherheitsbedingungen im Umgang mit der Laserpistole. Der Einsatz dieser Laserpistole in den Metroanlagen kann in vieler Hinsicht nützlich sein. Der Benutzer muss aber zuerst seine Umgebung beobachten, bevor er beschließt, mit der Waffe zu schießen. Die Rohre in den Metroanlagen dienen häufig zum Transport leicht entflammbarer Gase. Wieso, das kennen wir eigentlich eh schon alles. Ich mein, kennen, aber das ist alles so unwichtig, sag ich jetzt einmal. Und zwar, wir brauchen Nikola Tesla und Sie. Energiewaffen plus 1. Sehr schön. Wie spät ist denn jetzt eigentlich? Okay. 5 am Nachmittag. Nö, da ist nix. Also atmosphärisch ist das so gut gelungen. Da durch. Nö. Nein, brauchen wir nix. Das Ödland, oder na, das Hauptstadt der Ödland. Ich will die ganzen, bei die Waldanzüge, da möcht ich a bissel aufpassen, die gängen nämlich so schnell in Arsch, weißt? Wart amal. Nein, Kenny! Du bleibst jetzt zielgerichtet auf Rivet City. Du alte Weißwurscht, du. So, was is denn da? Ah, da is irgendwas. Ah. Sehr gut. Hä? Ah, da. Scheiße. Ihn losbinden. Danke. Ja, verschwind, Alter, red net so viel. Hey. So ein Dödel. Transkript der Familie Keller. Nehmen wir uns mit, werden wir uns noch zu Gemüte führen. Meinst, sollt mer uns da a bissel hinlegen? Wie spät is denn jetzt überhaupt? 18:17 Uhr, 5 von 5. Hammer alle fünf? Na. Wir haben erst drei. Ah, zwei. Drei fehlen noch. Mal schauen, ob die in der Welt umetum liegen. Candace, ich bin's, Ralph. Sag Papa, dass ich auf keinen Fall den Weltuntergang mit ihm eingesperrt in einem verdammten Schrank verbringen werde. Du kannst meine Zahl haben. Sie lautet 6. Entschuldige mich jetzt bitte. Ich muss in einen Atompilz wandern. Noch eine schöne Massenvernichtung. Paul, ich bin's, Tina. Ich habe von meiner Schwester Candace gehört. Wir konnten nicht in eine Vault. 101, 87, ganz egal, alle komplett voll. Aber mein Bruder Alex ist Soldat. Und er hat den Passcode für einen Armeebunker gestohlen. Für die Familie. Aber sie haben ihn geschnappt. Vor seiner Festnahme hat er jedem von uns eine Zahl des vierziffrigen Codes geschickt. Wir müssen also zusammen sein, um reinzukommen. Er hat mir die Nummer 5 gegeben. Mein Geburtstag. Was ich sagen möchte, ich werde gehen. Es hat Spaß gemacht. Irgendwie. Oh, ich bin nicht schwanger. Keine Angst. Ja, sie haben gevögelt wie die Karnickel. So. Naja. Ich bin irgendwie deprimiert. Wir haben net so viel Munition für die Scheiße. Aber wer mer dabei halt müssen des a bissel nutzen. Hallo, Herr Mirelurk, wie geht es Ihnen? Ich hoffe, Sie hatten eine schöne Zeit hier. Au! Du Pottsau. Mirelurk-Fleisch. Lecker. So. Dukovs Wohnung. Oder wer mer einischan? Findet da irgendwas statt? Nö. Außer paar Kakerlaken, nix. Mei Lieb, schau. Mei, is wurscht. Ich will jetzt net mei Munition dafür vergeuden, des is scheiße. Oder halten mer uns des auf? Na, die Dukovs Wohnung, des halten mer uns noch auf, a bissi. Ein Augenbot der Enklave. Ach, wie clever die Enklave. Na bitte, Gorsche herst. Das wird lustig. Oh Gott. Ja, ja. Mädchen, Mädchen. Ich glaub, da müssen Manieren beibringen. Au. Au! Abgesägte Schrotflinte, des hört sich geil an. Dann könne mer da was mitnehmen zum Reparieren. Psycho, wir werden da mal en kleinen Zwischenstopp machen. Naja. Schaut ja sehr leger aus da. Oh. Des is, glaub ich, Deckung is, glaub ich, Schleichen, wenn ich mich recht entsinne. Na, Sprengstoff, sehr schön. 100! Hab ich net. Schade. Buffout. Mentats.